Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Mario Kart Video mit einem Croissant in der Hand. Und mit am Start sind natürlich die üblichen Verdächtigen, die Grisha Yeti, Mr. AHV. Moin! Guten Morgen. Guten Morgen. Beleidigungen gegen mein Alter, das ist unglaublich, ey. Mit dabei ist auch noch der Mr. Elia. Ey Elia, ciao, meine lieben Brötlibacher. Ja, grüß dich mal, Hello, wie geht's? Geht ganz scheiße. Danke der Nachfrage auf jeden Fall. Und mit dabei ist auch noch einer, der ist schon lange nicht mehr hier rum gewesen, und zwar der Blondschopf, der Marc. Servus. Blondschopf. Guten Morgen, meine lieben Brötli-Bacher. Ich wollte nur sagen, ich habe leider kein Croissant. Ich habe einfach nur da einen Fruchtsaft, ich hoffe, das geht klar. Das geht auch klar, das geht auch klar, ja. Yes! Oh mein Gott! Marios Piste! Sehr geil, Mann! So, wir kommen zum ersten Rennen, und zwar auf der Marios Abfahrt, auf der besten Map von Mario Kart. Wirklich die beste Map, kann man nicht sagen. Kann man nicht sagen. Ey, wirklich, so sättige, ungebildete Huren. Warum? Oh Mann, hey, wieder Fehlstart. Ja, weißt du was, dann endlich auch mal Gegner mit dem Marc. So ein Ding ist das nämlich. Stimmt, ja, wer hat das letzte Mal gewonnen? Bei dir, wer hat gewonnen? Ja, weißt du was, du hast gewonnen, weil mein Controller gesponnen hat. Du bist hier auf Freiburg gekommen und hast meinen Controller sabotiert. Sicher. Ja, also das habe ich gesehen, das habe ich im Video gesehen und ich bin echt überrascht gewesen, also was ich da vor Augen geführt habe bekommen, ist echt krass. Ja, das ist ja. Hallo, ist okay hier aber. Weltklasse ist im Fall, oder? Das Problem ist jetzt der größte Abfall. Jawohl, Bombe hat mich gefressen, Mann. Jetzt bin ich sogar 50. Ja. Bombe hat mich gefressen. Deutsch. Deutsch ist rum. So. Aber es sieht nicht schlecht aus. Aha. So, hey, gut. Marco, ich muss noch holen. Ja, ich bin... Oh, hey, Grisha, du siehst! Oh nein, wieso was machen eigentlich? Nein! Ein hoher Blitz, Mann! Perfekter Moment, würde ich sagen. Mann! So eine Hure. Was soll mit dem Blitz? Ach, das ist zum Kotzen wieder. Mann! Ja, es ist nicht schlecht. Ich habe keine einzige Münze wegen dem scheiß Blitz jetzt. Ja, keine einzige Münze. Gar nichts. Hey, ja, also... Hey, ich laufe in den Baum ein! Komm, jetzt gib mir etwas Schlaues, hey, bitte. Ich fahre wieder in den grössten hohen Scheissdreck. Hey. Ja, das ist normal. Gott. Ja, und nee, jetzt hat mich die Tour. Ah! Scheiße, und es kommt noch blau, und was soll noch alles kommen? Hey, Nilay, ganz ehrlich, du bist schon um, oder was? Ciao, meine liebe Brötlibacher. So, jetzt komm. Nilay ist offen. Nein, nein, jetzt kommt, wer kommt da mit einer scheiß Rakete hinter Nein. mir? Du bist ein Hund. Hey. Du bist ein Hund. Du bist ein Hund. Egal, mach, es tut mir schrecklich leid. Oh, ich hab ein Geschenk bekommen. Oh mein Gott. Du hast Käse bekommen. Oh mein Gott. Oh mein Gott, nein. Du holst mich jetzt nicht. Oh. Nein. Nein, was machen die? Ich hab den Rückspiegel, ich bin der Rückspiegel! Nein, das kann jetzt nicht wahr sein! Oh mein Gott! Ich hab dich nicht mehr gesehen! Ich hab dich nicht mehr gesehen, ich hab dich im Rückspiegel nicht mehr gesehen und dann hab ich gedacht, hä, wo ist der? Und dann hab ich gemerkt, du hast ihn nebendurch geschossen! Dann hab ich gedacht, ah, der ist vor mir und dann hab ich einfach geschossen. Zweite Map auf dem Big Blue. Die ganze Zeit die Schießmaps und der Lia ist auch noch dabei. Wieso ist der sicher eigentlich dabei? Ich weiß auch nicht. Was willst du von mir? Ja, ich weiß doch auch nicht. Ich will, dass du dich mutest. Ey, Elia. Ja, was, Mann? Ich muss im Fall jetzt wirklich gestehen, El Tony Mate ist echt ein nices Getränk. Was? Wirklich? Aber ist das ernst? Ja! Bro! Ah, da müsst ihr, Chat. Schreibt mal ins Mate-Emoji Chat. Ey, Mann, ich bin hier am Aufnehmen und ich muss die ganze Zeit die Scheissdreck rausschneiden, Huren. Nein! Nein, das ist einfach mal. Nein! Einfach mal gönnen. Ja, hast du zum Gönnen. Ja, ich gönne schon, ich gönne in meinem alten Brötlibacher. Ja, komm, ganz ehrlich. Ja, der Alex und der Freshman müssen einlaufen. Gell, das ist noch nice. Ja, das vorhin, ich würde das. Elia, piss dich, du siehst! Ey, das gibt's doch nicht! Das gibt's doch nicht! Du Hure! Nein! Ich bin so verwünscht mit am grünen. Nein! Ich bin wirklich... Ich bin nie nah, ich bin lost! Ich komme abgelenkt von euren Werbungen hier die ganze Zeit. Free Werbung die ganze Zeit. Let's play Raid Shadow Legends. Start now for free. Ja, das ist wirklich zum Kotzen. Aber es wird aber noch gesponsert. Es wird aber noch gesponsert. Ja, Dings. Ding doch. Squarespace. Let's go. Pisset noch ein bisschen, jetzt hole ich auf, jetzt hole ich aus. Gönn! Oh, fuck. Milo, was machst du eigentlich da vorne? Ja, die überholen. Ey, das gibt's doch nicht! Das war wichtig gewesen. Was bei Hey, mir? nein, so ein Zeichen verfluchten Elender. Ey, nochmal! Das gibt's doch nicht! Nein, also echt, hey. Und wer kommt von einem der Rakete hinter mir? Hey, das ist einfach. Das ist ein elender Hurensieg. Nein, Komm jetzt jetzt. kriege ich kein Nein, Ding. wieso bekomme ich eine verdammte Tröte auf dem zweiten Platz? Ist das, für was ist das? Das ist doch ein Brötlibacher, Mann. Das Nein, ist so ein Elender, verfluchter, verelender, vermaledeiter Scheiß da. Menschen können holen. Tja, Maelo, mit der Tröte gehst du flöten. Oh Mann, wieso bin ich so schlecht? Wo kann man das Mate kaufen? Milo, soll ich das jetzt beantworten? Wirklich, meine Aufnahme. In meiner Aufnahme erlaube ich euch wirklich alles, die Huren Siechen. Dritte Rennen auf der Shy Guys Piste. Ich glaube, der Jürgen hat die ausgewählt, obwohl er die Map eigentlich nicht gern hat. Was ist denn hier Nein, los? Ein Statement? ich hab sie langsam angefangen gern haben. Ah, Das ist so okay. wie mit Kaffee oder mit Bier. Das hat man am Anfang nicht gern und nachher je mehr, dass man es trinkt, desto mehr. Ja, besonders beim Bier. Ist auch bei El Tony Mata so, oder? Nein, das hat man von Anfang an. Ja, zwar am Anfang haben wir es, glaube ich, schon nicht so gerne. Und nachher. Ja, also die zweite hat schon besser geschmeckt als die erste. Gell. Hast du mal Münzen gehabt? Jetzt halt mal die Schnurren! Also, Wenn mit noch, Geld zu tun hat, wenn noch irgendein Plack kommt von El Tony Schmutzgetränk, dann kannst du nicht aus, ganz ehrlich. Ja, Milo, das ist einfach die Stimme vom Lied, wo da Ja, ganz ehrlich, ich will doch nicht von so einer. Ey, und dann kommt mir noch mein Geschenk gestohlen. Ich könnte kotzen, Mann. Es läuft nichts. Mein Geschenk, oh, Grisha. Nein, und ich fahre nach der Strecke, aber hey. Und jetzt kassiere ich noch einen roten. Und jetzt bin ich 50. Dankeschön. Hey, Maelo, Ja? Maelo, was ist eigentlich los mit dir? Ich weiß nicht. Also jetzt die letzten Rennen bist du nicht wirklich rum gewesen. Um. Ja, der Elia ist mehr rum als du. Das ist schon so abnormal. Ich bin gar nicht rum. Ja, meine liebe Brötli-Backen. Ich war ehrlich gesagt recht scheiße und ihr seid irgendwie einen hohen Vorsprung. Schau mal schnell auf die Map, Chat. Ja, schau mal, wo ich bin. Hey. Was, Chat? Ich bin am Aufnehmen, nicht Chat! Das gibt's doch einfach nicht, ey! Das Ich gibt's... gehe auch bei Chat ein. Was ist das? Ja, wirklich, Schmutz. Okay. Hey, das Oh, Schmutz Cam, ist ja, das gar kein Rennen. Cam mehr. Ja, perfekt. So, jetzt. Aber zweiter Platz, ich komme langsam. Oh shit. Oh, jetzt sehen wir wieder. Hey, das ist einfach nur Schmutz. Was da Hey, das was? gibt's doch nicht. Nein, ich hab gemeint, das Hey, ist... ich bin Hey, zu früh ihn Ja, abgelassen. das war ich vor die ganze Zeit gewesen, im Fall. Ich war so dumm gewesen, Maelo. Ich habe meine Tröte schon eingesetzt, weil ich gemeint, das ist die letzte Runde. So etwas Blödes kann auch einfach nur mir passieren, hey. So blöd. So Wieso bin blöd kann wirklich keiner Ja, sein. klar, jetzt bin ich 7. Weißt du, sag ich, obwohl die Map gefällt mir, ist gut, jetzt bin ich 7. Ich werde einfach durchgereicht wieder. Das ist einfach eine bodenlose, verfluchte, elende Scheiße, das Game. Ja, Jürgen. Ja, und jetzt kommt einer. In dem Brüllen. Jetzt kommt noch, nein, jetzt kommt noch eine Rakete hinter mir. Nein! Jawohl, jawohl, ich hätte gegeben, jawohl. Du Huren, Alter, nein! Ah, ich muss bremsen. Jawohl, jetzt, hier bin ich um, hier, ich noch mal ein Brötli backen. Let's go. Maelo. Kuss. Oh, Gott, hey, nein, nein, hey. Vierte, hey, nein. Bin ich so Oh, schlecht? let's go. Sieben noch vor. Hey, auf dem sechsten Platz, der Sieg. Bald musst du noch früher aufstehen, für dein Brötchen zu backen. So geht das nicht. Mein lieber Brötlibacher. Mein lieber. Das letzte Rennen auf der Cheap Cheap Straße, so cheap wie die Bitches, die sich der Jürgen oben gönnt. So, let's go. Hey, was ist das wieder, ey? Hey, Ja, nicht was. hey, nein, echt, ey. Ich hab das Gefühl, ich kann mir keine teure Bitches irgendwie einfliegen. Also mit lassen, den Donations, die du bekommst, sicher nicht, ne? Ja, darum arbeite ich noch nebenbei. Ah, okay, ja. Stimmt, ja. Komm, leck deine Banane, Maelo. Meine Banane. Ja, komm, leck sie. Ich lege meine Banane nicht her, ne? Wieso nicht? Ja. Ich lege nur mehr her. So mal, friss. Nein, nein. Hey, du hast mich gesniped mit der Banane, du Huhn. Ja, klar, und jetzt kommt ein Rot. Ja. Ja, wenn man hinten ist, dann Oh. bleibt man einfach hinten. Ich finde, man ist Spannend, das Da vorne ist ja wenn man hinten ist. der... Hey, Elia. Der Brötlibacher. Ja. Der Egg Elia. Das ist richtig scheiße. Das ist Ich ganz höre einen normal. hinter mir, wo... Oh Mann, ah, Mila. Jetzt, nein, hey. Jetzt will ich Oh mein Gott, wir sind alle so eng auf eng. Ich hab Stress, Stressmoment. Eng auf eng. Ja, nicht ich. Jetzt bin ich 8. Jetzt wäre wahrscheinlich meine eigene Banane. Ey, was soll das? Ey, kennt ihr noch das Sprüchli von früher? Willst du eine Banane? Eine was? Eine Banane. Ah, eine Banane! Willst du eine Banane? Eine was? Eine was? Eine Banane. Ah, eine Banane. Nein, das ist nur... Das haben wir nur zu tun gemacht. Ich glaube, das hast du einfach, als wenn einmal geträumt gehabt. Ich muss so kommentieren, ne? Das war wirklich so ein Ding. Wieso ist der Elia auf dem ersten Platz aber? Was? Keine Ahnung, Digga, ich check es auch nicht. Was, der Elia ist auf dem ersten Platz? Willst du mich verarschen? Ja, ich keine Ahnung, der ist früh aufgestanden, der ist schon lange wach. Ja, und mit dem richtigen Hey, nein, Bein. nein, das kann es nicht sein. Da, im blauen Richtige El Tony Mate da, so. Hey, da hinten ist ey, jetzt hast du das Karma bekommen von deinem El Tony. Nein, hey, dann überholt er mich noch im Gesamtscore. Ja, Hey! Gar kein Problem. Alter, wenn ich zu lange wichse, bekomme ich auch einen roten. Was? Hey! Milo, verpiss dich! Ich bekomme auch Donation, das gibt's doch nicht! Und jetzt kommt noch Digga, ich Rote! Wieso kommt noch Rote? Ja. Jürg, du Schmutzfink! Damit ich dich kann überholen, damit ich dich kann überholen. Ja, jetzt überholen wir den Lia, den sierte Brötchen. Alter, du bist hier jemanden überholen, Mann. Jetzt habe ich kein Geschenk bekommen! Nein! Jetzt, oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Jetzt, ey, Jürg, du siehst! Das gibt's doch nicht! Nein, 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 nein! Nein, das gibt's nicht. Hey, das gibt's einfach nicht. Das gibt's einfach nicht. Jetzt hat mich einfach alles. Ich bin so gut dran gewesen, hat mich alles hinter gehauen, auf den 7. Platz. Jetzt hat mich im Gesamten jenst überholt. Jetzt bin ich. Nein! Das Game ist Schmutz. Das ist einfach Schmutz. Zweiter Platz habe ich es noch geschafft, meine Damen und Herren. Beim Volk vom Jürg bin ich sicher auf dem ersten Platz gelandet. Darum checken Sie unten in der Videobeschreibung auf. Aus dem haben wir noch gar nicht gemacht, aber auf jeden Fall Kuss, danke, dass ihr die Folge eingezogen. Ciao und bis zum nächsten Mal.